Feind umzingelt, General. Die Gelegenheit für den vernichtenden Schlag. Diese Panzer kommen bald in größerer Anzahl wieder. Sie wollen uns zurück in den Kanal treiben, bevor unsere Verstärkung da ist. Die Tommies haben gegen uns keine Chance. Aber sie kämpfen für ihre Heimat, Roland. Sie werden so bissig und hartnäckig wie Bulldoggen sein. Klingt wie eine deiner Lektionen an der Militärakademie. Und dafür gibt es gute Gründe. Die Tommies haben ihre Hauptstadt verloren, kämpfen aber nach wie vor äußerst entschlossen. Wir würden die Hälfte unserer Flugzeuge verlieren, wenn wir die Luftwaffe einsetzen. Dann erledige ich das ohne die Luftwaffe. Ich brauche nur Munition für meine Männer und Treibstoff für die Panzer. Deine Moral ehrt dich, Roland. Aber deine Angriffspläne sind durch unseren Treibstoffmangel gefährdet. Die Aufklärer haben jedoch einige Ölbohrtürme im Norden gesichtet. Ich kümmere mich darum, General. Balla, ein Sieg für die Ehre. Wir müssen wieder mal die britische Basis vernichten und mehr Ressourcen erlangen. Dr. Hellmann, die kriegen wir hin. Missionsziel erhalten. Ja? Sekundäres Missionsziel erhalten. Erfahrung 144. Die Tommies wollen uns davonjagen. Bei 150 gibt's einen neuen Punkt. Keine gute Idee. Macht ihnen die Hölle heiß, Jungs! Wo möcht er? Hab ich nicht aufgepasst. Da sind die Bohrtürme. Ich höre. Wir warten auf Ihre Befehle. Eine neue Anweisung? Schon auf dem Weg, Herr Kommandant. Warte, auf meinen Panther. Auf die Zwei. Hellmann zur Stelle. Kasper Hellmann, auf die Eins. Flakgeschütze zerstören. Wo sind die? Dort drunten. Muss etwas konstruiert werden? Pass auf. Kraftwerk haben wir. Der Adler hat Federn gelassen. Der Adler hat Federn gelassen. Was zum? Hast du das gehört, Hart? Ja. Das muss ein britischer Funkcode sein. Die haben etwas vor. Vielleicht war das eben nur ein Köder und... Nein, Roland, die Nachricht galt mir. Was? Ich kann das jetzt nicht erklären. Ich muss etwas erledigen. Das ist kein Befehl, Roland, aber ich könnte Deckung gebrauchen. Wohin gehst du? Warte. Lass mich wenigstens die Straße für dich sichern. Danke, Roland. Aber bitte beeile dich. Ich kann nicht mehr lange warten. Primäres Missionsziel erhalten. Eine Mine. Da unten genauso. Herr Kumpel, warte mal, muss ich jetzt bebauen. Zu Ihren Diensten. Gebäudebau abgeschlossen. Wer die da? Pionier zur Stelle. Und die Ressourcen krieg ich. Wo krieg ich die her? Der baut die Baum um. Muss etwas konstruiert werden? Wo fahrt ihr hin? Wer die da? General Hart beschützen. Warum fahrt ihr da hin? Wie kann ich helfen? Du, such mal in die Kaserne. Pionier zur Stelle. Kaserne Zimmer, die? So, ja. So, mit die Buben greifen die an, nicht, oder? Roland, wie du weißt, habe ich ein, nun ja, gespaltenes Verhältnis zu unserem neuen Reichskanzler. Dem Führer, wie man ihn heutzutage nennt. Ja, er ist schlimmer als der Letzte. Ich wollte nach dieser Mission mit dir über ihn sprechen. Und über meine Person. Moment, ein eingehender Funkspruch aus dem Hauptquartier. Mach weiter, ich bin gleich wieder zurück. Geschlossen. Warte mal, ich brauch ein Kraftwerk. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. So, geht mir der Saft aus. Limit 100, aha. So, das ist aufgestockt. Und der Hart bricht auf in 4 Minuten. Und dann soll ich noch eins aus, oder wie? Gebäudebau abgeschlossen. Schlechter Zeitpunkt. Meine Waffe hat eine Chance verdient. Wird gemacht. Forschung abgeschlossen. Waffen bereit zum Einsatz, Herr Kommandant. Erobern? Können wir's nicht, oder? Ja? Malte, bleib da. Passt auf, wo ihr hintretet, Jungs. Ist es nicht ein bisschen spät für heute? Nein, is nick. Wir bauen jetzt eine Panzerfabrik. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Pass auf. Noch zwei LKWs. Damit die mehr Ressourcen da schleppen. Ich habe gerade mit dem Hauptquartier gesprochen. Sie schicken uns Verstärkung. Du hast vom Führer gesprochen. Ja, ich stehe nicht mehr zu ihm. Und ich würde es gutheißen, wenn du es mir gleichtun würdest. Was meinst du? Der Kerl am Funkgerät. Das war Dietrich Preis, Kopf des zivilen Widerstands. Er ist meine rechte Hand und mein wichtigster Verbündeter. Moment. Wurfrahmen. Du fragst mich, ob ich mich dem Widerstand anschließen will? Unter deinem Kommando? Ein Reparaturfahrzeug? Nicht verkehrt, oder? Alter, mein Baufahrzeug. Wo bist du? Muss etwas konstruiert werden? Sehr gut. Die Basis ein bissel absichern. Mach ich schon hier. Klangen mir die sechs Panzer, wenn ich die mitschick? Meine Waffe hat eine Chance verdient. Wenn ich unbedingt gebraucht werde. En hart beschützen. Der fahrt die Punkte da ab, oder wie? Gebäudebau abgeschlossen. Also Dr. Hart, der Plan gefällt mir nick. Wie kann ich helfen? Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Fressen die Strom oder wie, die Dinger? Wahrscheinlich. Energie 40. Ein Baufahrzeug kostet 1000 Dollar. Oh Gott. Ihr Befehl? Ich höre. Bumm, auf die drei. Der Hart, der, wie wohnt der? Abgeschlossen. Da wo der nächste. Der fahrt wahrscheinlich da außen rundum. Hätt ich gesagt. Zu Ihren Diensten. Ihr Befehl? So, mal können wir wieder zwischenspeichern. Ein Quicksave. Gehen wir. F5. F6. Kennt dich schon mal aus. Ja? Bin schon auf dem Weg. Ja, Thomas, seid ihr daheim? Du, warte mal. Der Wurfrahmen. Er wird nicht mehr länger auf mich warten, Roland. Ich muss sofort los. Gib mir Deckung. Reparatur auf die vier, gell? Was immer Sie wollen. Zwei von denen, mann, ich war nicht verkehrt. Ich höre. Der Hart. Wo fahren die hin? Den Weg, oder? Schon, gell? Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Meine Artillerie, jawohl. Hellmann zur Stelle. Ihr Befehl? Mann, ich schon hier. Wenn die hast. Artillerie hier. In welche Richtung? Entfernung? Die auf die fünf, gell? Befehl bestätigt. Kleine Heerschicker. Wir warten auf Ihre Befehle. Hart, warte mal. Der fahrt da mitten rein, die dumme Sau. Sie haben da, die Tommies greifen an. Oh Gott. Das war das letzte Mal. Roland, sie machen mich. Nein! Ja, Herr Kommandant. Wir können diese Sache nicht ohne Sie zu Ende bringen, Herr General. Primäres Missionsziel verfehlt. Der bin ich gescheitert, der Depp. Moment. Beier ghabt. Ich hab's geahnt. Eine neue Anweisung? Zu Ihren Diensten. Ihr Befehl? Das heißt, wir müssen vorauspflügen. Wir fahren los, Herr Kommandant. Ihr Wunsch ist mir Befehl. Wir werden getroffen! Meine Waffe hat eine Chance verdient. Wo ist der Feind? Er wird nicht mehr länger auf mich warten, Roland. Ich muss sofort los. Gib mir Deckung. Mein Leben für die Ehre. Die Deckung komme. Wo ist mein Einsatzgebiet? Eine neue Anweisung? Ich brauche ein Angriffsziel. Ich will direkt in deine Augen sehen. Formieren und mir folgen! Gegnerisches Feuer! Lauert der Tod. Na los, zeig, was du drauf hast! Diese Tommys werden dir keinen Ärger machen, Hart. Roland, ich würde dich nicht darum bitten, wenn es nicht von größter Wichtigkeit wäre. Aber die Panzerwagenschützen machen gut Schaden, ne? Folgt mir, Kameraden! Formieren und mir folgen! Gerne. Ich werde tun, was ich kann. Dr. Hart, der Weg ist frei. Geht einmal. Bin schon auf dem Weg. Aber da, mein ich, kommt noch was. Mit Tapferkeit und Kampfgeist. Die Panzerung hält das nicht mehr lange durch. Ich will direkt in deine Augen sehen. Artillerie hier. Raketenfeuer! In Reih und Glied aufstellen! Ich brauche ein Angriffsziel. Wo ist mein Einsatzgebiet? Die Sau brennt. Wenn er brennt, dann ist es gut für uns. Da siehst du noch produzieren. Ja? Bin schon auf dem Weg. Hat einen guten Verschleiß, gell, an Einheiten. Na los, zeig, was du drauf hast. Rückzug oder Untergang, Abschaum. Elch wurde befördert. Der Hellmann befördert, jawohl. Mit Tapferkeit und Kampfgeist. Dr. Hart, warte mal. Na los, zeig, was du drauf hast. Ich weiß, wie das klingt. Gegnerisches Feuer! Direkt in deine... Es war ein Fehler, mich anzugreifen. Jetzt wisst ihr es. Bin schon auf dem Weg. So, wie schaut's aus? Wenn ich unbedingt gebraucht werde. Seid ihr friedlich, oder? Wer ist das, Hart? Warum sind Sie nicht alleine gekommen? Immer mit der Ruhe, er ist ein Freund. Dietrich Preis. Ihre Nachricht lautete: „Der Adler hat Federn gelassen.“ Ich habe gehofft, dass mir dieser Code niemals zu Ohren kommen würde. Ja, sie sind aufgeflogen. Sie wissen, dass Sie uns anführen. Dieser verfluchte Verräter. Ich würde meinen Allerwertesten darauf verwetten, dass es ein Franzose war. Die von Ihnen geforderte Verstärkung soll sie töten. Sie müssen mit mir kommen. Roland, ich brauche eine Antwort. Da gibt es den Führer und Deutschland. Ich bin auf der Seite von Deutschland. Und auf deiner. Das hat mich jetzt echt berührt. Verschwende nicht unsere Zeit, Junge. Wir müssen sofort los. Ich werde nicht gehen. Ich bin auf Ihrer Seite, aber werde die Jungs nicht zurücklassen. Er wird uns verraten. Er ist Angehöriger der Wehrmacht. Dumm und loyal, wie alle von diesem Haufen. Genug. Ich gehöre auch der Wehrmacht an. Er macht nur das, was ich auch tun sollte. Ihre Männer würden Ihnen den Garaus machen, wenn sie die Wahrheit wüssten. Du musst los. Herr Freund, nicht lang quatschen. Und kämpfen. Wir müssen noch was erobern. Die Tommies greifen unser Deutschland ebenfalls an. Ich werde meine Heimat verteidigen, koste es, was es wolle. Was anderes hätte ich auch nicht von dir erwartet. Gib uns Rückendeckung, bis wir hier weg sind. Wir sollten aufbrechen, Preis. So, Preis, wir brechen auf. Oder bricht der Lurz auf? Hart beschützen, immer noch. Ich werde tun, was ich kann. Gut, fahren wir zurück. Der Himmel weint für unseren Feind. Ich weiß nicht, schick mir da ein Fahrzeug rüber, damit wir das abräumen. Alles, was wir brauchen, ist Präzision und Glück. Zu Ihren Diensten. Wie wohnt ihr? Wird gemacht. Der fahrt da hinti. Das ist ein guter Plan. Wie kann ich helfen? Bei der Radarstation. Moment, die hab ich schon. Du wirst wieder von mir hören, mein Freund. In der Offiziersschule. Gutes Gelingen. Was ist denn da? Hart, Ende. Viel Glück, General. Eines Tages werden wir wieder Seite an Seite kämpfen. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Primäres Missionsziel erfüllt. So, pass auf. Meine Waffe hat eine Chance verdient. Der Hellmann, der steigt net auf. Zerstörung, Ausdauer oder Schnellfeuer? Wie lautet Ihr Befehl? Mehr Zerstörung. Zu Ihren Diensten. Gebäudebau abgeschlossen. Ausbildung, wo sind dann? Passiv. Muss ich meine Einheiten einstellen, oder wie? Ich höre. Eine neue Anweisung? Aha. Warte mal. Ich höre. Setzen uns in Bewegung. In den Entwicklungskreis, dann steigen sie auf. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Werkzeugkasten einsatzbereit. Bei der Reparatur. Wobei schon. Die sind fit, warum das? In Ordnung. Ihr Befehl?